Heidio, liebe YouTuber. Ja, heute stelle ich euch mal eine defekte Festplatte vor. Vielleicht hattet ihr das auch schon mal. Ich habe die mal angeschlossen. Hier sind einige Daten drauf, Bilder und so von der Bekannten. Und ich schalte die mal ein. Wenn ihr es gehört habt, das USB wird noch erkannt, aber die Festplatte, die wird nicht mehr erkannt. Und die macht so ganz komische Geräusche. Ich weiß nicht, ob ihr das hören könnt. Das ist ein komisches Klackern. Wahrscheinlich findet die ihre Nullposition nicht mehr. Also der Schreiblesekopf, der kommt nicht mehr in seine Nullposition. Ja, ich werde mal versuchen, mit einer Not-OP das Ganze wieder gangbar zu machen, sodass man zumindest die Daten noch sichern kann. Ich habe natürlich keinen Reinraum. Normalerweise öffnet man die Festplatten nur in einem Reinraum und das ist natürlich bei mir sehr begrenzt. Ich versuche das trotzdem mal, weil ansonsten könnte man die Platte ja nur noch wegschmeißen, an die Daten ist nicht mehr ranzukommen. Und eine professionelle Reorganisation, ja, kann man machen, kostet viele 100 Euro. Ist halt die Frage, ob das jemand machen möchte, und eine Garantie gibt es da letzten Endes auch nicht. So, was wir brauchen, ist so ein kleiner Torx, ein T8, und dann werden wir hier diese 7 Schrauben lösen. Wie Sie sehen, können wir 6. Und eine verbirgt sich hier hinter diesem Aufkleber. So, ich habe die Festplatte jetzt aufgeschraubt. Da war natürlich nicht mit den Fingern drauf und so weiter. Und jetzt durch Drehen kann ich die Position, ich habe hier so einen Q-Tip, in die Nullposition bringen. Dann schraube ich das Gehäuse wieder zu und schaue, ob wir das Ding wieder ansprechen können. So, die Festplatte wieder ins Gehäuse eingebaut. Und jetzt probieren wir mal, ob es wieder im Zugriff ist, ob es wieder funktioniert. So, ich schalte die Festplatte jetzt ein. Okay, und da könnt ihr sehen, jetzt haben wir die Festplatte hier wieder im Zugriff. Ich lasse jetzt noch einen Festplattenchecker drüber laufen. Die Daten sind aber, so wie ich die Verzeichnisse sehen kann, da. Und ich empfehle natürlich, diese Sachen jetzt zu sichern. Also die Platte ist nicht mehr safe. Das kann doch jederzeit wieder stehen bleiben oder auch mal einen Headcrash geben, dann ist das nicht mehr ansprechbar. Und also ich würde die Sachen wegsichern und dann die Platte entsorgen. Ja, wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir gerne ein Like da, ein Abo, und ich sage Tschüss, bis zum nächsten Video.